Herzlich Willkommen, hier ist dieser Paul mit dem Thema Firefox für den Betrieb in der Gnome Shell optimieren. Gnome bringt ja mit Web, Internet beziehungsweise früher einmal Epiphany einen eigenen Webbrowser mit. Die wenigsten Gnome-User werden wohl den hauseigenen Browser nutzen und eher mit Chrome, Firefox oder Opera durchs Netz wandern. Besonders die Kombination Gnome Shell Firefox und kleinerer Bildschirm birgt viel Verbesserungspotenzial. Mit den richtigen Einstellungen und zwei kleinen Erweiterungen passt deutlich mehr Inhalt auf den Bildschirm. Zudem fügt sich Firefox deutlich besser in den Gnome Look ein. Schritt 1. Firefox Menü zu Button komprimieren. Firefox blendet unter Linux üblicherweise von Haus aus die Menüleiste mit Datei, Bearbeiten, Ansicht und Co. ein. So hat man das Menü immer im Blick, aber wie oft braucht man das eigentlich? Von daher lässt sich die Leiste seit Firefox 4 ausblenden und gegen einen Button ersetzen. Den Unterschied bemerken besonders User, die mit einem kleineren Display arbeiten. Durch das Fehlen der Menüleiste bleibt in Firefox deutlich mehr Platz für den Inhalt der betrachteten Webseite. Daher würde ich mit einem Rechtsklick auf eine freie Stelle in der Kopfleiste, zum Beispiel hier, und einem Klick auf Menüleiste, sodass der Haken weg ist, diese komprimieren lassen. Gefällt diese Darstellung nicht, lässt sich die Menüleiste auf dem selben Weg wieder einblenden. Zum Beispiel so. Hier ist dann das Menü. Schritt 2. Gnome Theme für Firefox installieren. Firefox benutzt unter Gnome nicht die Original-Tabs und Icons des Systems. Mit dem Gnome-3-Theme für Firefox lässt sich der Gnome-Look von Firefox jedoch recht schnell an die Optik von Gnome anpassen. Mit der Neugestaltung der Tabs in Gnome 3.12 passt das Aussehen zwar nicht ganz perfekt, doch im Groben und Ganzen fügt sich Firefox nun deutlich besser ins Bild ein. Besonders wenn man, wie empfohlen, das Menü von Firefox zu einem Button reduziert. Einfach hier diese Seite aufrufen und zu Firefox hinzufügen. Herunterladen, jetzt installieren und Firefox neu starten. So, das sieht dann schon viel schicker aus. Das merkt man besonders hier bei Firefox und Add-ons. Schritt 3. Fensterleiste bei maximierten Firefox ausblenden. Nicht nur für eine verbesserte Optik von Firefox unter der Gnome-Shell dienlich, sondern auch sehr praktisch für User mit kleineren Displays ist die Firefox-Erweiterung H. Titel. Sie entfernt ähnlich wie etwa bei Nautilus oder auch Chrome die Fensterleiste des Browsers, sobald man die Anwendung maximiert. Zusammen mit der reduzierten Menüleiste spart man so schnell 10% ansonsten brachliegenden Bildschirmplatz ein. Die Erweiterung arbeitet jedoch nur ordentlich mit der Gnome-Shell zusammen. Wer sie mit anderen Desktop-Umgebung nutzen möchte, der muss in den Einstellungen der Erweiterung den Legacy-Modus aktivieren. Auch hier hinzufügen und jetzt installieren und Firefox neu starten. Und so sieht das dann aus ohne Fensterleiste. Des Weiteren gibt es noch eine Gnome-Shell-Erweiterung zu finden unter extensions.gnome.org. Sie heißt Hite-Top-Panel. Und mit dieser Erweiterung kann man die Top-Panel-Leiste deaktivieren. Die hier ganz oben. Einfach installieren und dann ist die Leiste nicht mehr zu sehen. Und wieder aktivieren. Und so ist dann noch mehr Platz. Das war User Power von OpenScreenCast. Ciao und viel Glück!